Räumlichkeiten, die wir jetzt hier haben, die Paraderäume, sind die wichtigsten, die höchsten, die kostbarsten Räume des Schlosses, in denen dann aber auch Staatsakte dann vollzogen wurden. Nach der Zeremonialwissenschaft von damals kann man die Rituale und Zeremonien hier genau nachvollziehen, wie man sich eben durch die Vorzimmer, die beiden Vorzimmer ins Audienzgemach und dann ins Schlafgemach begeben hat. Und dass das hier auch jetzt nachvollziehbar ist für das Publikum, auch in der noch weitgehend originalen Innenausstattung, die ja erhalten worden ist, weil man sie rechtzeitig ausgelagert hat, das ist was ganz Besonderes. Ja, das Residenzschloss ist ja 1945 sehr stark zerstört worden. Es war so, dass hier natürlich erstmal alles verbrannt war, aber seit 1985 mit dem Beschluss, das Schloss wieder aufzubauen, zu DDR-Zeiten die Entrümmerung stattgefunden hatte, dass dort auch entsprechend der Rohbau wiederhergestellt war. Und dann hat man jetzt in den letzten Jahrzehnten Stück für Stück das Residenzschloss wieder aufgebaut und sich auf einen Zeitschnitt verständigt, nämlich 1719, also das Jahr der Kurfürstenhochzeit. Und in diesem Zeitschnitt Teile des Residenzschlosses rekonstruiert, das sind 7 Bereiche, und andere als reine Ausstellungsfläche gestaltet. Und man hat in diesen rekonstruierten Teilen, war es besonders wichtig, in der Substanz, in den Materialitäten, in den Techniken, so authentisch wie möglich zu sein, indem man teilweise alte Techniken wieder neu erfinden musste und Handwerkskünste aus ganz Europa zusammentragen musste. Man kommt ins Turmzimmer. Im Turmzimmer sehen Sie die Porzellane, es ist das Porzellanzimmer, das wieder rekonstruiert wurde. August der Starke hat dieses Turmzimmer zu einem Silberschaubuffet ausbauen lassen, mit großen rot lackierten Wänden und vielen goldenen Konsolen. Und das sind die beiden Retiraden. Ursprünglich einmal so etwas wie Garderoben, also wo die kostbarste Garderobe aufbewahrt wurde. Heute auch ein Aufbewahren der kostbarsten Garderobe, August des Starken. Dort sind 7 seiner Gewänder zu sehen. Die Paradegemächer umfassen ja insgesamt 9 Räume. Es sind 5 Räume, die in ihren ursprünglichen historischen Zustand wiederhergestellt werden, und es sind 4 Räume, die für die Ausstellung wiederhergestellt werden. Und dort begegnen Sie dann ganz physisch der Majestät August des Starken. Eine Figur, die all das trägt, also an Gewändern und an Regalien, die August der Starke dieses dann 1697 zu seiner Krönung in Krakau getragen hat. Wir haben für Pilaster im ersten Vorzimmer die königliche Madrider Manufaktur gefunden, die diese Dinge weben, die auch Webstühle haben, die also schon vor 300 Jahren verwendet wurden, aber die man auch nicht beliebig beschleunigen kann. Und dass eine solcher Reichtum an Farben darin vorkommt, also ganz viele Fäden eingesponnen werden müssen, daran sieht man, was das für eine Leistung ist. Und es ist auch noch nicht fertig. Es ist ein offener Prozess, an dem das Publikum teilhaben kann, weil in diesem Ringen um Qualität man sich einfach die Zeit nehmen muss. Und vielleicht ist das auch das ganz Zeitgemäße dieses Schlossprojektes, dass es eben so ein offener Prozess ist, der einen aktiven Besucher braucht.